Hallo miteinander und herzlich willkommen zum Greener Gaming Let's Play Minecraft. Ich bin's wieder und es sieht so geil aus, Mann. Es sind wirklich alle dort und sie kleben da wirklich alle an den Fences. Und jetzt müsst ihr mal schauen, jetzt müsst ihr schauen. Es sieht so geil aus, wenn sie die Eier legen und da am Boden alles so verdammte Eierstrang. Da hat es nicht mehr so viel. Aber doch, man sieht es einfach nicht mehr so gut. Ja, okay. Verdammt, verdammt. Shit. Ja, auf jeden Fall muss ich da definitiv etwas machen. Weil so komme ich ja nicht einmal runter. Okay, ich komme runter. Und dann vielleicht so bergauf. Aber die meisten von daher habe ich ja jetzt nicht können aufnehmen. Wenn wir jetzt noch runter gehen, sieht man. Ja, da kann es irgendwie nicht sein. Ei um Ei. Ja, und es sieht schon geil aus, wenn sie sie lecken, aber ja, da lassen wir da jetzt mal solo stehen im Moment. Das ist sonst ein bisschen mühsam. Also, dann würde ich sagen, mache ich einfach da noch halt jetzt richtig, dass es nicht mehr so komisch ist, sondern so, wie es soll sein halt. So. Okay, da hinten fehlt auch noch ein bisschen etwas. Ja, was soll jetzt da wieder? Ich kann halt einfach überall noch schnell dort hin. Komm. Ist ja kein... Geht ja nicht ewig. Also doch, eigentlich schon, aber trotzdem, ich meine. Nur weil er da damit die Halbzeit vielleicht... Okay, er müsste ja gar nicht schauen, das ist ja das Heftige. Aber shit, jetzt ist es plötzlich verdammt warm da, das Wetter. Es ist so schön heute. So mehr oder weniger extrem schön, meine ich. Natürlich. Das Problem ist einfach, dass ich so viel Zeug für die Schule muss machen. Das ist auch darum der Grund, wieso ich jetzt am Let's Play bin. Und was der Grund ist, wieso ich jetzt da nicht alles rausnehme, ist, dass ich keine Pickaxe mehr dabei habe. Aber ich habe extra noch Eisen mitgenommen und die Crafting Tables, ich kann mir das zu jeder Zeit eine machen. Aber nein. Oder doch? Aber nein. Oder doch? Nein. Doch? Nein. Nein, nein. Also ich habe eine Idee. Die Hühner haben ja 1 hoch. Also wenn ich die Höhe 1 würde machen, könnte man ziemlich gut stehen. Also schau, ich zeige euch das mal. Da wäre dann so hoch, da könnte man gut stehen und laufen und so. Und wenn man es 2 hoch würde machen, dann wären wir schon unter Wasser. Also am besten wäre 1 hoch, dann könnte es auch nicht irgendwie untergehen oder so. Oder nicht, sagen wir mal, nicht so gut. Dann mache ich einfach so einen Boden für. Das ist einmal besser, als wenn ich die ganze Ding für gemacht hätte. Stellt mal vor, was da für eine Arbeit. Wenn ich die ganze Wand hätte müssen verlängern. Das ist ja am Anfang. Also ja. Hä? Was da? Ist da irgendwie fertig? Ah, da sind die Hühner, jetzt check ich's. Klar. So, jetzt können wir da schön drauf runterstehen. Aber dass die das so anlockt, so ein paar komische so Fences. Das ist heftig. Verdammt. Nein. Habe ich noch Schaufeln? Ja, voll easy. Und es wird wieder Nacht. Aber jetzt bin ich da wenigstens gut geschützt. Beschützt, okay, eigentlich bringt es nicht so viel. Wenn jetzt da irgend so ein Creeper würde kommen, wenn ich da von Hühnern umkreist bin. Aber ja, egal. Ich sehe so nichts. Aber ja. Jetzt soll ich mal von der Seite anschauen. Wie wir gesehen haben, haben wir uns da schon das erste Ei. Was natürlich so, ja, das ist so stark gut. Was natürlich auch geil ist, jetzt kann ich es wahrscheinlich ja da drauf schiessen. Ja, schiessen so oder so, aber ob sie platzen, ja, können. Es hat einmal schon schön Gras gegeben da. Ist ein bisschen Gras über die Sache gewachsen. Und da hinten, da wollte ich auch noch schnell einen Übergang machen. Moment. Machen wir es gerade so wie da hin. Wieso nicht? Was natürlich auch noch geil wäre, wenn der Ding würde laufen. Ich soll vielleicht auch das Mikrofon stumm stellen. Da habe ich gemeint, ja, okay, das ist nicht so geil. Nicht wirklich. Ist natürlich freudig, die werden die immer wieder da eingeschwemmt und so und... Nein. Nicht so wirklich. Da lassen wir jetzt mal so. Und dann, ja, da können sie da oben. Oder sie können da unten bleiben, wenn sie wollen. Und dann da oben haben sie so wieder ein freies Gehege. Oh, ein Hugo Tani. So ein geiler Sieg. Was machst du? Hallo, was machst du? Komm, was macht? Da innen. Komm. Da innen. Ach, zu dumm sind wir alle. Ach, immer wieder die. Aber was da. Was ist da? Wer sieht's? What the fuck? Wieso da? Ah, das Huhn ist drauf rumgekumpelt. Aber wie viele Eier da jetzt langsam geht, das ist wirklich krass. Wie ist... Nein, wieso? Hä? Moment, ich nehme schnell Ding, die Weizen, die kommen alle runter. So, jetzt weg mit dem Weizen. Weg mit dem Weizen, haut ab. Ich habe den Weizen nicht mehr in der Hand. Hey, die kommen da hoch, Mann. Der Gröbste kommen da hoch. Verdammt! Habt ihr da gesehen? Wegen dem. Ich glaub's. Jetzt sollte es theoretisch nicht mehr kommen, hoffe ich. Ich muss halt überall ein bisschen genau beobachten, wie es läuft, ja. Dort ist dort auch eine unendliche Gefahr? Nein, ich glaube nicht. Ja komm, es sollte schon gut sein. Zuerst sehe ich sie dann, wenn alles voll Hühner ist plötzlich. Ich glaube nicht, dass mir das so schwer... Ja, da werde ich sicher sehen. Eins da. Bis wo geht's? Bis da, wo alle Hühner schwimmen. He? Klar. Von unten ist aber, wenn man im Wasser ist, sieht man zwar besser, was man macht, aber es ist echt mühsam, man geht immer ruhig und runter. Logischerweise. Also ja. Aber das wird sicher noch geil. Also die Idee ist verdammt geil, finde ich. Also ja, schreibt doch, was ihr davon haltet. Das ist ein bisschen speziell natürlich. Und ein bisschen modern und so. Ich hätte vielleicht auch einen Haken machen im Wasser. Ja, okay, der wird fast nicht drüber gekumpelt, aber... Wie sieht das aus? Das wäre natürlich auch geil. Wenn ich aussen Dirtrand würde machen, dann würde es nicht... Keine Ahnung. Wäre aber schon, wäre auch geil. Definitiv wäre es auch geil. Wow, hey, Hühner, hört auf mich wegschubsen. Hallo? Wenn ich euch da so ein geiles Ding baue. Geht ja mal gar nicht. Aber das Hühner fangen... Die Eier bleiben schon mal da oben ein bisschen. Das ist noch praktisch, also ist echt logisch, wieso sollte es auch nicht funktionieren, aber... Ja. So. Verdammt, jetzt muss ich noch irgendwo wieder reinkommen. Und da innen noch ein bisschen zumachen. Sollte es eigentlich schon funktionieren. In der Mitte braucht es ja eigentlich nicht. Weil grösstenteils sind sie eh nur aussen. Also bei den Hägen einfach. Und da kann man jetzt so durch. Okay, ist natürlich schon geiler, wenn es ganz ist. Ist ja verständlich, weil dann kommt man auch besser hin und so. Da muss ich schon das Ganze machen. Weil, ja, fast da. Aha. Aha, ein Pfosten. Da auch noch hin. Krank. Aber es ist geil, ich muss voll nicht aufpassen wegen Monster und so. Es hat wirklich fast keine. Dort hinten muss ich noch ein bisschen mehr ausleuchten. Dort hat es fast nichts. Aber sonst ist es verdammt sicher. Ja, jetzt kommt der Creeper von hinten. Ja, ich kann es mir so denken. Aber nein, ist wirklich schon lange nicht mehr passiert da. Das ist gut. Ich weiß gar nicht, was ich mit so vielen Hühnern eigentlich machen will. Also ich habe schon, Nahrung habe ich eh schon lange genug von dem Getreide. Wo gehen Hühner? Hühner Federn? Pfeilbögen, ja. Pff. Ah. Ja, hä. Aber, oh! Okay, es bringt es definitiv so ein Eierauffangteil zu machen. Aber ich könnte wirklich am Rand eine Dirt-Abstufung machen, wo eins höher wäre. Natürlich, also ich könnte sonst auch noch recht viel verschiedenes Zeug machen, aber keine Ahnung, ob ich das sollte machen. Aber ja, ihr könnt schreiben, was ihr besser würde finden. Aber die Hühner hauen ja jetzt weder ab noch sonst etwas. Es würde eigentlich nur ums Aussehen gehen, glaube ich. Und es ist fast schön, die Plattform. Es hat zwar unten kommt ein bisschen Zeug raus, aber ja. Jetzt kann ich da theoretisch einfach so am Rand nachlaufen und Eier einsacken. He? Ja, genau so. Verdammt. Das ist schon geil. Es funktioniert schon noch gut, eigentlich. Und da hat es jetzt aber auch wieder genug gefahren, jetzt da ja fast keine Hühner mehr gehabt. Finde ich gut. Da hat es auch mehr Beleuchtung, liegt wahrscheinlich daran, an dem. Da muss ich auch vielleicht noch ein bisschen Beleuchtung hinmachen. Oh, genau. Genau. Da könnte ich jetzt endlich mal meine vielen Kürbis brauchen. Gehen wir schnell ins Lager, unbedingt. Geil, Hugo Toni sein Ei. Da muss ihr Ding. Verdammt, wie komme ich jetzt da drüber, Ronny? Gar nicht komme ich da drüber, das ist mir nicht klar. So komme ich drüber. Zum Glück können die Hühner nicht so weit gumpen. Sonst wäre es relativ gefährlich. Okay, Lager. Ein Weg ins Lager wäre geil von der Hühnerfarm aus, aber ja. Das wäre noch viel zu geil. Oh, der Lager ist auch hure geil, muss ich sagen. Was ich wollte machen? Oh, Stegen wert. Soll ich? Ja, mal mitnehmen. Und noch ein bisschen Stein zum Ausbessern. Und die habe ich gemeint, brauche ich unbedingt. Nein, nehmen wir doch gerade so das Deck mit. Und noch ein bisschen mehr Fackeln unbedingt. Ich habe ja genug Holz dabei. Machen wir da ein paar. Und dann so ein paar. So übereinander ein, genau. Genau so viel, wie es hätte sollen sein. Genau. Dann mit dem so, gerade nochmal. Geil, hä? Und da haben wir unsere Teilers. Jack o' Lanterns, besser gesagt. Ja, eben genau, das ist auch, was ich gemeint habe. Da sieht es jetzt ein bisschen komisch aus im Moment. Ja, aber Verdammt, ich habe noch keine Pickaxe. Oh mein Gott. Oh mein Gott, Gott, das lang. Oi, oi, oi. Hui. Okay, wir überlebt es. Das sieht jetzt aber blöd aus, wenn ich da Stone hinmache. Es muss aber natürlich schon Stone sein. Ist natürlich logisch. So, jetzt ist wieder gut. Sonst geht sich man nicht mehr von oben einfach in die Hühnerfarm und einfach so BÄM und dann ist man im Wasser. Und jetzt aber schon wieder mit der Beleuchtung, wenn ich da nichts unten dran habe, mache ich schnell ein Loch rein und gehe runter und mache unten ein bisschen Beleuchtung hin. Komm schon. Und jetzt verrecke ich schon fast wieder. Komm! Uah. So. Der ganze See so auszuleuchten wäre schon geil, aber ich komme hier fast nicht runter. Das ist ein bisschen mühsam. Wie man wahrscheinlich sieht. Wenn man da irgend so ein Atemgerät dabei hätte, wäre es ja nicht so das Problem, aber so. Komm schon. Nein! Verdammt. Und wieder runter. Da, komm doch, mach einen Kürbis. So. Da noch einen und da. Da noch einen. Ist das immer knapp? Irgendwie so heftig knapp. Aber ja, es ist freudig, Mann. Und die Hühnerfarm, ja, ich finde es schon geil jetzt. Ich muss echt sagen, es ist schon noch easy. Schreibt aber doch, was er... Ja, was er... Ja, schreibt... Oh, fuck! Wenn ihr es findet, ja, ich habe nicht oh fuck gesagt, weil der Part fertig ist, das ist für jetzt mich kein Thema mehr, aber weil ich keine Luft mehr habe. Aber ich würde sagen, dann nehmen wir jetzt gescheiter mal. Kann ich da innen vielleicht noch ein bisschen Zeug machen und dann ist es danach schön beleuchtet. Ja. Schaut mal, wie viele Eier da die ganze Zeit gibt. Aber würde ich sagen, noch ein bisschen Eier verschiessen und dann bis im nächsten Part.